Hallo ihr Lieben, heute machen wir was ganz Besonderes, ein Mirror Glaze, also eine Glasur mit Spiegeleffekt. Und in diesem Fall mache ich ein Galaxiemotiv. Ganz besonders ist, dass ich hier ein veganes Geliermittel verwende, also keine klassische Gelatine. Seid ihr bereit? Fangen wir an. Für die Glasur brauchen wir 170 Gramm Zucker, 200 Gramm Schokolade, ich empfehle Kuvertüre, 19 Gramm Agar-Agar. Ich zeige euch mal, wie die Verpackung aussieht. So sieht das aus. Dann habe ich 145 Gramm Wasser und 115 Gramm süße Kondensmilch. Die genauen Zutaten findet ihr auch nochmal unten im Link. Als erstes gebe ich 4 Esslöffel Wasser in mein Agar und lasse es für ca. 5 Minuten stehen. Nach 5 Minuten kann es jetzt losgehen. Mein Zucker habe ich schon in einen Topf eingegeben und hier gebe ich die Kondensmilch und das restliche Wasser hinzu. Mein Topf kommt dann für ca. 4 Minuten über den Herd bei mittlerer Hitze und unter ständigem Rühren. Es ist bereit für den nächsten Schritt, wenn das Zucker sich vollkommen aufgelöst hat. Und so sieht das jetzt aus. Jetzt gebe ich meine Gelatine hinzu und setze das Ganze dann wieder auf den Herd für weitere 3 Minuten bei ständigem Rühren, bis sich die Gelatine auch noch aufgelöst hat. So sieht das jetzt aus. Es glänzt schon ein wenig, wie ihr seht. Jetzt gebe ich meine weiße Schokolade in den Topf und lasse das Ganze für ca. 3 Minuten stehen, damit die Schokolade schmelzen kann. So, nach 3 Minuten kann ich jetzt das Ganze verrühren und wie ihr seht, ist die weiße Schokolade komplett geschmolzen. Um sicherzustellen, dass ich keine Klumpen mehr von Gelatine oder weißer Schokolade habe, gehe ich jetzt nochmal mit einem Stabmixer in meinen Topf rein und mixe das Ganze ein wenig, für ca. 1 Minute. Genau wie bei Macarons möchte ich hier bei dieser Glasur Luftblasen vermeiden. Und um die Luftblasen zu entfernen und auch die Klumpen zu entfernen, gebe ich die Mischung jetzt langsam durch ein Sieb. Das mache ich gleich 4-mal, denn ich möchte gleich 4 Farbtöne haben. Ihr könnt jede Art von oder jede Marke von Lebensmittelfarbe hier verwenden, solange es gelbasierend ist. Ich verwende jetzt 4 unterschiedliche Marken. Zuerst Navy Blue von Rainbow Dust, dann Lila von Rainbow Dust, dann Pink von Wilton, und als letztes gebe ich noch Weiß von Americolor. Und jetzt kommen wir zum Kuchen. Mein Kuchen ist eingelegt in Pudding und ist tief gefroren. Ihr könnt jede Art von Kuchen vorbereiten. Das einzig Wichtige ist, dass euer Kuchen eine ganz glatte und nicht porige Oberfläche hat. Also ihr könnt euren Kuchen mit Buttercreme bestreichen oder in Pudding einlegen wie ich. Und dann auf jeden Fall einfrieren. Es soll so glatt wie möglich sein, denn durch die Glasur wird man Unebenheiten sehr leicht sehen, vor allem am Rand. Ich habe meinen Kuchen jetzt auf ein Glas gestellt, um Abstand zum Backblech zu haben. Und jetzt fangen wir an mit dem Teil, der wirklich am meisten Spaß macht. Ich verteile jetzt die ganzen Farben und ihr könnt es natürlich machen, wie ihr möchtet. Ich habe jetzt ein bisschen mehr als die Hälfte meiner Farben verwendet und komme jetzt mit einem Spachtel drüber und streiche das Ganze ein bisschen glatt und vermische die Farben. Wie toll sieht das denn aus, bitte? Und dann mache ich noch ein bisschen weiter.
Ich lasse den Kuchen jetzt ein wenig stehen, bis nichts mehr weiter runtertropft. Und dann glätte ich den Boden mit meinem Spachtel ein bisschen aus. Und jetzt fehlt nur noch eine Sache, und zwar fehlen jetzt noch meine Sterne auf meiner Galaxie oder in meiner Galaxie. Dafür verwende ich wieder weiße Lebensmittelfarbe von Americolor und vermische das mit Luster Dust und einen Schuss Wodka. Gebe meine Zahnbürste drin ein und spritze meine Sterne jetzt auf meine Galaxie. Und jetzt sind wir fertig mit unserer Spiegelglasur. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann würde ich mich über eure Likes und Kommentare freuen. Und vor allen Dingen freue ich mich, wenn ihr abonniert, denn dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!